Alrighty, dann und damit ein herzliches Willkommen zu einer neuen Folge Shakes and Fidget mit mir, eurem Basti. Wir sind auf W50. Wir wollen mal ein bisschen analysieren, was hier so los ist. Ich habe es ja nicht so hingekriegt wie auf den anderen Servern, aber jetzt gerade beginnt Freitag. Und das heißt, wir haben sogar Events, ja. Aber 6 Tage wurden jetzt gespielt. Also von letzten Freitag Serverstart bis Donnerstag waren es 7 Tage. Also 7 Spieltage. Und wir wollen uns mal angucken, wie die Ehrenhalle aussieht und welche Gilden vorne dran sind. Und zwar sehen wir, dass wir mit 249 Universe als höchsten Leveler dabei haben. Als Berserker hält er sich da noch ganz weit vorne. Und hat fast 2000 Basisskill in Stärke, 1345 in Ausdauer mit fast 77% SA. GZ erstmal für das Führen der Liste zum jetzigen Zeitpunkt. Und jetzt kommt Epic Event, wer weiß, ob da noch was geht, keine Ahnung. Pikachu führt aber an sich die Ehrenhalle gerade an, als nicht höchster Druide. Von den Skills her ist er ähnlich gut, also hat weniger Intelligenz zwar, aber dafür mehr Ausdauer. Auch vom SA wie Universe und 237 ist Abruzzi vom Level her aktuell noch vorne mit minimal schlechteren Skills und SA. Dementsprechend, ja, es ist hier ein Vierkampf, weil Azuria als Berserker auch noch sehr weit oben mit dabei ist. Und auch von den Skills her, ja, ähnlich gut. Vom SA sogar, glaube ich, einen Ticken besser. Also, ja, vom Level her Universe, aber das ist alles sehr, sehr eng. Ja, und die 4 dominieren hier gerade den Server. Danach kommen einige Kundschafter mit Asu, Flacco und vor allen Dingen Lacocaina. Flacco und Laco sind ja gleich, also sind die gleichwertig. Hier sieht man dann schon, dass die Skills einen Ticken schlechter sind. Klar, die kriegen auch weniger Gold durch geringere Level, aber ansonsten ist alles ähnlich stark. Und ja, das heißt, Kundschafter hier aktuell drittstärkste Klasse. Da kommen auch andere mit Rhinoxor, Sergeant Dali dazu. Meon jetzt hier nochmal als Druide dazwischen geklemmt. Und dann kommt auch schon ein Assassine der Mace aus der Holzfällerhütte. Mit 218er Level auch ähnlich gutes SA. Die Skills sind, wie gesagt, ein bisschen schlechter, das ist normal. Aber der hält sich da sehr gut. Der hält sich da wirklich sehr gut. Dann kommt nochmal Berserker mit dem Yannick zum Beispiel. Anderen Spielern auch aus anderen Gilden teilweise. Weitere Assassinen mit Keinbär 44, sogar vom Level her 231 der Gute. Also der stärkste Assassine und vom Level her fast so stark wie die Kundschafter. Und nicht so weit weg von den Top-Levelern. Eher sehr ausgeglichen geskillt sogar hier. Ja, also Assassinen, ja, ticken ja, ähnlich gut wie die Kundschafter. Also die nehmen sich da auch nicht so viel. Dann kommen weitere Berserker. Im Moment auch vom Level her haben wir nochmal typisch Andy, der nochmal hervorsticht hier in dem Bereich. Ist halt typisch Andy, ne? Was sollst du machen? Dann kommen wir aber noch zu Aka, der sich hier reingemogelt hat in die Top 30 als Kampfmagier. Also die Kampfmagier im Moment hinten dran. Das heißt nicht, dass es schlechte Kampfmagier hier gibt auf dem Server, aber die Kampfmagier kommen ja eh im späteren Spielverlauf nochmal und wir haben auch ein paar, die vom Level her jetzt auch nicht so mega weit weg sind. Aber AK eben auch gerade hier in der Top 30 vertreten. Mit vom Level her 214 scheint er aber der höchste zu sein. 196 habe ich noch gelesen. Das ist auch gar nicht schlimm. Das ist gar nicht schlimm. Weißt du, wie viele Assassinen hier auch überhaupt in der Top 100 gerade sind? Echt krass, hätte ich nicht gedacht, dass so viele Assassinen hier auf dem Server unterwegs sind. Dann haben wir Werky, einen Magier, der sich auch schon tapfer über 200 gekämpft hat. Hier sehen wir dann einen deutlichen Unterschied von den Skills. Er spielt bei Crit Happens vom SA her nur minimal schlechter. Und darunter auch gleich ein Krieger, Tempest. Ja, da sieht es sogar so aus, als wenn die Krieger noch hinter den Kampfmagiern stehen. Bei den Magiern ist es schwierig einzuschätzen. Aber noch einen auf 200, den Jurik Jorikson. Aber ansonsten ist er jetzt auch, glaube ich, kein sehr krasser noch mit dabei. Jin haben wir hier nochmal als Kundschafter über 200. Ich glaube, so weit unten befindet sich keiner mehr.
Ah, hier bin ich sogar. Also wir können aber sagen, jetzt mal, wenn ich jetzt eh schon so weit runtergescrollt habe, dass wir locker 350 bis 400 Leute über Level 100 haben. Das sind alles Leute, die auf jeden Fall Pilze investiert haben. Also der Server hat sich definitiv schon gelohnt für PUBG. PUBG sag ich schon, Shakes and Fidget. Nee, aber es sieht so aus, als wenn hier keine anderen Magier mehr sonst, oder beziehungsweise Krieger. Reza kommt hier noch mit 168. Tempest hat halt auch schönes Level mit 213, aber ja, da haben wir zum Beispiel Unterschiede auf anderen Servern erlebt. Die beiden Klassen sind nicht ganz so stark vertreten, Krieger und Magier. Und ja, Tracer, der Lonely Demon Hunter, auf 217, auf weiter Flur, hier auch immer noch vom Level her alleine. Ich habe jetzt beim Runterscrollen gar nicht drauf geachtet, aber ich glaube, ja, wie er wirklich, ja, jetzt kommt IPR. Naja, 133. Also wenn man das Ziel hat, bester Demon Hunter zu sein oder Top 3, ja, 121er Level ist jetzt auch nicht mega günstig, ja. Aber es ist machbar. DH Top Glaser. Geil. Schön. Ja, also ist sehr stark. Vor allen Dingen haben wir auch viele Spiele über 200. Ich habe leider keine 7. Ich habe gestern nach 6 Tagen wäre es halt perfekt gewesen, hätte ich einen Vergleich nochmal machen können mit S41. Aber es ist schon im Schnitt stärker. Vor allen Dingen, das sind alle wirklich sehr der Top-Level, also viele Top-Level. Wir hatten ja quasi zwar eine Aktion über 3 Tage, aber ansonsten kommt ja jetzt erst wieder eine Aktion. Das heißt, die Leute können jetzt nochmal ein bisschen hochleveln. Und nach 11 Tagen werde ich mal gucken, ob wir das nochmal vergleichen können. Also zum Montag, ich hoffe, ich krieg's dahin. Da habe ich ja auch Referenzwerte von anderen Servern. Gucken wir uns jetzt nochmal die Gilden an. Klar sehen wir natürlich viele Leute in der Ehrenhalle, wo auch die Gilden in den Top-Plätzen vertreten sind. Tatsächlich, Pikachu gehört nicht dazu. Die Gilde ist jetzt im Moment nicht in den Top 10 von den Werten her. Sie ist jetzt nicht schlecht, ne? Aber sie ist nicht in den Top 10. Und die Top 10 wollen wir uns jetzt nochmal angucken, zusammen und quasi gemeinsam. Dazu mache ich mich mal weg und wir schauen mal in die Excel-Tabelle, die ich mir hier sonderweise erstellt habe. Und da sehen wir, dass ich das noch nicht sortiert habe. Fällt mir gerade auf. Aber es ist gar nicht so verkehrt im Moment. Vom Level her im Moment am stärksten ist Hollywood mit 150. Sie haben auch die stärkste Ritterhalle. Und 12 Raids ist das Maximum. Also da hat keine Gilde aktuell mehr auf dem Server. Danach kommt aber Crit Happens. Also es ist wirklich so, dass Crit Happens sich hier als Ziel gesetzt hat, wieder stark vertreten zu sein. Das sind sie mit 136er Level und immerhin 441 Ritterhallenpunkten und 11 Raids. Von der Ritterhallenpunkten sogar besser als Crit Happens ist die Holzfällerhütte. Die sind vom Level her aber nicht ganz so stark. Aber im Moment auf jeden Fall solide, drittstärkste Gilde auf dem Server. Auch 11 Raids dabei. Und dahinter kommt Dreamland mit 119er Level und 445 Ritterhallenpunkte. Also sie haben zum Beispiel auch wieder ein bisschen weniger Ritterhallenpunkte. Genauso viel eigentlich wie Projekt Alpha und 1 mehr als Spectrum. Spectrum hat aber gerade ein Durchschnittslevel mehr als Projekt Alpha. Also die beiden sind so im Kampf um Top 5. Ne? Dreamland ist ja gerade 4. Platz. Und dann haben wir aber noch einige knapp unter 100 mit Rising Star 97 und 420er Durchschnittslevel 10 Raids. Shadowhunter sogar auf 99, 417 Ritterhallenpunkte und 12 Raids. Dead Valley 98 Ritterhallenpunkte, 98er Level und 414 Ritterhallenpunkte mit 11 Raids. Und danach vom Level her noch in den Top 10 Olympos und Valhalla. 86er Level jeweils. 413 zu 410 Ritterhallenpunkte und 10 zu 8 Raids. Also, nee, beziehungsweise 8 zu 10 Raids war das, glaube ich. Die nehmen sich ja auch gar nichts und das ist aktuell die Top 10. Und die anderen Server wie S41 oder W40 haben gezeigt, dass viele Gilden schon auch langfristig weiterhin in den Top 10 sein können oder dann Top 20, aber Top 20 ist jetzt noch zu unübersichtlich. Wir haben aber auch Gilden gesehen, die stark gefallen sind, teilweise inaktiv gegangen sind. Sowas wird hier vielleicht auch passieren. Aber das sind schon sehr starke Werte und ich sag mal, die Top 20 sind wirklich noch einige Gilden, die zwischen 50 und 86er Durchschnittslevel haben. Teilweise sind das Gilden, die ich kaum auszusprechen vermag, deshalb hoffe ich nicht, dass sie weit vorkommen, aber das werden wir noch sehen.
Ist auf jeden Fall auch sehr stark vertreten. Und da bin ich auch gespannt, wie es dort weitergeht. Ja, und da sind wir auch schon durch. Die Players to Watch, habt ihr gesehen, habe ich heute nicht dran genommen. Die werde ich vielleicht am Wochenende einfach mal dran nehmen. Es sind so viele, die haben eben ihre eigene Bühne verdient, deshalb sind sie hier nicht dabei. Aber ja, theoretisch ein paar sind ja auf meiner Liste, die wir jetzt auch schon gesehen haben. Also die waren zumindest dabei. Das war's dann erstmal von mir. Vergesst bitte nicht, in das andere Video zu gucken, denn weil meine Tochter gestern mich nicht hat aufnehmen lassen, sind jetzt eben 2 Videos online gekommen. Und schaut euch das andere auch nochmal an. Da gibt es auch noch ein bisschen Gameplay von mir persönlich auf dem Server. Das war's von mir. Haut rein, macht Tschüss und Servus. Euer Basti. Achso, Cam. Ja, euer Basti.